Ich finde Österreich einfach wunderschön. Es ist alles da, Berge, Seen, Natur, viel Natur, Spaziergänge. Ich mag es, wenn man Fenster aufmacht und dann kommt frische Luft rein und man hört halt die Vögel zwitschern. Ich habe halt so ein ganz romantisches Bild von Österreich bekommen in den letzten Jahren und das hat, glaube ich, auch meine Herangehensweise an die Musik in Black and White Statements sehr geprägt. Für mich ist das eine sehr persönliche Geschichte, die ich da erzähle, weil dadurch definiere ich auch meinen Bezug auf Österreich. Es sind sehr unterschiedliche Stücke, sehr unterschiedliche Menschen und durch die Musik bekommt man einen wunderbaren Überblick über die Vielfalt, über die musikalische Vielfalt in Österreich. Ich war involviert in dem gesamten Kompositionsprozess und da hat man natürlich direkt eine andere persönliche Perspektive. Das wird dann eine sehr, sehr emotionale Sache. Und das ist für mich sehr, sehr schön, sehr wichtig.